. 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 Ich habe extra Schmerz. Alter, ich kann mich spenden. Tut mir leid. Ich bin ausgerutscht. Ich habe Schmerz. Ob du dumpf bist. Tut mir leid. Mädel. Keine Gewaltheber. Das ist neu. Ok, schluss damit. Ey! Alles klar. Nö, ich. Obwohl, die sind festgenommen. Festgenommen? Ja. Ja. Nee, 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 nee. Oh, shit. Du darfst rechte Maustaste. Ah, shit. Hallo, Whitebeard. Hallo, Daz. Ich halte dir gerade das Gesicht. Du hältst mir die ganze Zeit schön ins Gesicht. Nein. Oh, shit. Nein. Nein, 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 nein. Ah. Ich bin zu blöd, den Fisch zu fangen, Alter. Ach so, Daz. Nein. Nein. Nein, nein, nein. Ach so, Daz. Hallo, Daz. Ich hab Fisch. Ich hab Fisch. Was ist das? Eine Glocke. Wenn Monster in der Nähe sind, kannst du die durch alles sehen. Und ich glaube, das funktioniert dann nur in der Nacht oder so. So, reicht's. Die Glockenvergewaltigung. Borg, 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 borg. Ja, hau ihn zu mir, du Idiot. Alter. Ja. Da hat er Angst gekriegt, ne? Guckt's mal. Lauter Fluss. Erstmal klauen. Hab ich auch gemacht. Dieb? Keine Beweise. Beweise. Dann müssen wir nach rechts mit der Kanone. Ja, deswegen hab ich ja gesagt, das ist zu früh. Sollte mal anke... Auf jeden Fall. What the fuck war das jetzt? Ich leg's den anke nochmal. Oh scheiß, mein Hähnchenbrett an! Was geht's nicht aus? Tschüss! Tschüss! Du musst nen Anzug noch anziehen, gell? Warum musst du nen Anzug anziehen? Weil ich das möchte. Nee. Mach mal. Du siehst doch geil aus im Anzug. Komm. Sei mal an. Sei mal lieb. Ich hab dich noch niemals gesehen. Noch mal genau so aus, dass sie geil aussieht im Anzug, ne? Oh, wo du landet? Ja. Erstmal baden. Wie geht's dir und deinem Partner eigentlich? Geht deinem Freund wieder gut? Den Freund? Wat? Hm? Welchen Freund? Na, ich dachte, du hast nen Freund. Ob du doof bist? Ob du doof bist? Hab ich klar. Ja, was ist jetzt mit dir und Scarlett? Weißt du jetzt was von ihr oder nicht? Willst du? Ja, ich weiß nicht. Alter. Also sie ist schon ne Liebe oder so. Alter. Also ich will jetzt nicht irgendwie, dass ich boah, komm. Ich will sie, ich will jetzt ne Beziehung oder so. Aber ich find so, sie ist ziemlich cool drauf. Also willst du pumpsen? Ich will mal gucken. Dann hau's um. Dann hau's um. Dann hau's um. Dann hau's um. Oh! Oh! Mh. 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 Au! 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 Ich kann hier nicht als Fahrer rennen. Aus! Ich lass deinen Scheiß Tag! Ich mach einfach mal den. Au! Hey, was ist jetzt? Hallo! Es gibt jetzt cringe. Luftküsse. Oh mein Gott. Ja, danke. Ja, guten Tag. Alter, hört das auf auch wieder? Hallo? Nee. Ey, bist du nicht jetzt... Aber nett von dir. Ich mag dich auch. Hallo? Ich kann nicht so... Bräuchte mal bitte eine Abholung in der Position. Es hört gar nicht mehr auf. Das ist wie so... Warte. Ich helfe dir kurz. Mein Gott, diese Selbstverliebtheit. Naja. Hast du was? Du sollst nicht so viel essen. Oh! Oh! Ja, das geht immer. Das ist von vorgestern. Hab ich extra für dich aufgenommen. Was denn? Danke. Da hab ich's vorhin selber noch eingegessen. So schmecken die gar nicht. Und ich kann auch nicht mal was trinken jetzt, weil mein Bauch voll ist. Aber weißt du, warum Andi glaub ich nicht, ähm, ähm, deine Tochter möchte? Ich glaub, Andi ist... Weil die schon genauso viel trinken kann wie Hitcher. Ja. Was ist das mal aufarbeiten? Also... Wenn Andi... Andi kommt mit Hitcher's Tochter zusammen. Also Andi ist... Ist dann quasi... Mein Stiefvater. Ja. Dann darf er nicht mehr deine Tochter nehmen. Nicht ja mit Andi's Mutter. So. So viel Echo machen. Also ich komm da mit seiner Mutter zusammen. Ja, das hat... Ja, und? Da bin ich Andis, äh, Stiefvater. Ja, und da darf aber Andi nicht mehr mit deiner Tochter. Nee, was hat er, äh, da hat er, äh, nix mit, äh... Das ist nichts mit Blutverwandtschaft. Das ist scheißegal, aber... Aber du, denk... Aber denk da mal dran, alter. Ja, also, also... Das ist natürlich mega-clinch. Tschüss. Ah! Ah! Bin mir nicht zum Lachen. Wuh! Du bist doch grenzdebil grad, oder? Wuh! Wuh! Ich hab schon... Jetzt hat der meine... Jetzt hat... Jetzt hat der Kopf geglaubt. Wart dann immer ab. Ab ihn. Hast du? Wuh! Du bist... Ey... Du bist so grenzdebil und tut immer so. Wuh! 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 Ey... Wuh! Das ist nicht... Was du uns... Wuh! Nicht drauf! Wuh! Du meinst schon, dass das Schupport jetzt ein bisschen rumwackelt, ja? Es war zu tief. Wuh! Er hat's geschafft! Wuh! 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 Bis zum nächsten Mal.